Where should I go? Ja, okay. Ich liebe den Song! You got to let me know! Should I stay or should I go? Should I stay or should I go? Das ist nicht mein Jahrgang, aber ich liebe den Song. Ich finde den Song auch richtig geil. Ja, aber ist halt ein bisschen älter als Hörer. Aber man kennt's natürlich trotzdem.